Hallo, willkommen beim 1000-Wecker-Report. Heute mit dem Thema: Steigt Gold in den kommenden 2 Monaten auf 2200 $? Ein Disclaimer: Gold setzt zum Ausbruch auf ein neues Allzeithoch an. Der Analyst erwartet einen 17% Ausbruch bei Gold. Das wäre dann das entscheidende Signal, dass Gold sich dauerhaft über 2000 $ etabliert. Dann halten die Anleger auch 5.000 bis 10.000 Dollar für möglich. Diese Erwartungshaltung werden dann in die Goldaktien im Vorfeld eingepreist. Ja, also die Sache ist, das muss man wissen, dass die Goldaktien, insbesondere die Penny-Gold-Aktien, ganz im Vorfeld beginnen zu steigen. Also das hatten wir im Grunde genommen auch zwischen 2000 und 2004. Da fand einer der stärksten Goldaktien-Rallyes im Verhältnis zu Gold überhaupt statt. Und Gold ist eigentlich kaum gestiegen, irgendwo von 250 Dollar Richtung 350 Dollar so ungefähr. Und später, das Allzeithoch bei Gold wurde erst im Jahr 2011, wie Sie wissen, bei knapp 2000 Dollar erreicht. Das heißt, das große Geld wird eher in der Frühphase. Das heißt, übersetzt heißt das, Gold steigt jetzt auf 2,2, Sie kennen die Zahlen, 2,4, vielleicht 2,6, Silber Richtung 40 bis 50. Die Goldaktien und Silberaktien im Verhältnis zu den unterliegenden Metallen Gold und Silber bekommen jetzt ihre maximale Größe, Höhe gegenüber Gold und Silber in den nächsten 5 bis 8 Monaten, und danach sind sie im Grunde genommen nicht mehr so interessant. Das heißt, die Unterbewertung wird jetzt abgebaut und Gold ist noch gar nicht auf diese langfristigen Preise, hat die noch gar nicht anvisiert, 5.000 bis 10.000 Dollar. Also das ist wichtig zu wissen, dass jetzt eben Goldaktienzeit ist, und weil diese Penny-Goldaktien immer noch ganz am Boden zum großen Teil sind, ähm, gibt es jetzt in der Frühphase eben noch den größten Bewertungsaufschlag. Danach steigen die, wenn überhaupt, eher synchron mit Gold und Silber mit. Ja, hier ein Silber-Gold-Kupfer-Blei-Zink-Junior-Produzent aus Mexiko und den USA. Ja, das Unternehmen hat sehr viele interessante Projekte, beispielsweise das Gelena-Komplex, das ein 40% Joint Venture mit Eric Sprott ist. 9000 Hektar, also 37,3 Millionen Unzen Gold, und in Ferret 78,5 Millionen Unzen Gold. Produktion ist anvisiert von 1,5 bis 2 Millionen Unzen Silber, 100 Gramm pro Tonne. Das ganze Projekt liegt hier an der Grenze zu Kanada. Wie gesagt, sie haben eben noch weitere Projekte, die zähle ich jetzt hier nicht auf, aber insgesamt haben sie circa 610.000 Unzen Gold, dann nochmal hier 42 Millionen Unzen Silber und in Ferret nochmal 59 Millionen Unzen, jede Menge Zink, Blei und Kupfer. Also insgesamt mit Explorationspotenzial, denke ich mal, kann man schätzen, dass diese Aktie irgendwo zwischen 150 und 200 Millionen Unzen Silber hat. Hier in dieser Potenzialfaktor-Formel ist es, sage ich mal, noch gar nicht eingetragen, das Gold. Also geben wir hier einfach mal circa 180 Millionen an. Und das würde dann bedeuten, dass diese Aktie von der jetzigen Tiefe, die ja auch signifikant ist, wie Sie am Chart sehen, vielleicht um das 63-fache steigen könnte im Rahmen einer richtigen Gold- und Silberaktien-Rallye sozusagen. Ja, ich denke auch, die Aktie hat ihren Boden gefunden. Und wenn jetzt Gold tatsächlich Richtung 2200 Dollar aufsteigt und im Anschluss vielleicht noch höher und Silber irgendwo zwischen 40 bis 50, könnten auch gerade solche Aktien enorm profitieren. Das ist natürlich wie immer
keine Kaufempfehlung, aber es ist einfach mal wieder eine Aktie. Ich zeige Ihnen wieder eine Aktie auf, die hinsichtlich ihrer Ressourcen, die enorm sind, stark unterbewertet ist. Ja, Gold könnte analog der 1970er Jahre von $2.000 auf $8.500 steigen, weil die Chartdynamik eben mit den 1970er Jahren vergleichbar ist. Also hier ist beispielsweise, als Nixon den Goldpreis freigegeben hat, 1970, ist eben Gold von $35 auf $200 gestiegen, hat 100 korrigiert, schlich sich dann wieder hier an $200 ran, ganz ähnlich wie jetzt. Bevor es dann weiter ausgebrochen ist, gab es dann noch mal eine riesige Korrektur. Und die hat sicherlich viele Anleger in Gold und Silber stark verunsichert, sodass sie den Markt verlassen haben, geschweige denn in Minor, im Gold- und Silberaktien investiert zu sein. Und da gab es die größten Gewinne, die dieser Sektor je erlebt haben. Hier eben NRD Mining 5 Cent auf $19, 10 Cent auf $36, Silverstack Mines und so weiter. Das heißt, aus $100.000 konnte man relativ, also auf $1.000 konnte man relativ leicht 100.000, 200.000 oder mehr machen. Eine ganz unglaubliche Entwicklung, die natürlich die es nur selten gibt, aber es setzte sich eben nach dieser Korrektur der größte Anstieg ähm, aller Zeiten an. Sie wissen, wir haben gerade ja eben die Statisten zitiert, Gold 2200, vielleicht irgendwo bis September. Natürlich sind die alle vorsichtig geworden, aber dass es einen Anstieg analog der 1970er Jahre geben kann, denn das Ganze ist im Prinzip im Jahr 1979 passiert. Da ist eben dieser Anstieg eben von $200 auf $850 gewesen. Es ist nicht ausgeschlossen, dass das auch passiert. Die Analysten sind halt vorsichtig, weil wir jetzt seit 2011 sehr viele Korrekturen gehabt haben und sich das eigentlich keiner vorstellen kann. Aber so arbeiten im Grunde genommen die Märkte nicht. Auch wir können jetzt die letzten Drückungen, die wir erleben mussten und Zurückweisung, vielleicht auf so einen Versuch zurückführen, dass man uns eben von Gold, Silber und Goldaktien fernhalten wollte und es ist nicht ausgeschlossen, dass sowas kommt. Ich selbst kalkuliere das nicht. Ich halte mich eben an die Zahlen, die die Statisten liefern und das ist eben jetzt diese Werte, die ich ja auch am Anfang schon vorgelesen habe. $2.200 bis vielleicht $2.500 und Silber 40 bis 50. Das müssen wir sehen. Und das ist das Attraktive, es reicht eben auch für eine enorme Goldaktien-Rallye, weil die Goldaktien im Verhältnis zu Gold damals wesentlich tiefer bewertet sind als in den 1970er Jahren. Gut, ich habe dazu jetzt keine belastbaren Zahlen, aber die ganzen Instrumente der Derivate und Eingriffe haben die damals definitiv nicht gehabt. Ja, welche Ereignisse liegt vor? Eben ein moderater Anstieg, jetzt wie ich gerade erwähnt habe, Gold 2200 mindestens, dann vielleicht Silber irgendwo auf 32 erst, später dann auf 42, vielleicht auch 50, who knows. Das Interessante ist, das interessiert im Prinzip keinen, diese moderaten Anschläge, wie wir auch am Anfang gesagt haben, Gold 17%. Aber genau das kann der Treibstoff sein, der zu dieser exorbitanten Rallye bei Junior-Goldaktien führen kann, wie in diesem Beispiel zum Beispiel, wo es von 2 Cent auf 36 Cent hochging. Und ganz ähnliches könnte jetzt auch mit dieser Rallye voranstehen. Ja, Goldaktien sind immer noch extrem unterbewertet. Hier rechts ist der Vergleich Goldaktien Gold. Und dann müssen wir die Feststellung machen, dass diese Ratio, dass also Goldaktien gegenüber Gold seit 1996 eigentlich im Bärenmarkt sind, völlig dezimiert worden sind. Und alle Goldaktien-Rallye, die wir gesehen haben, waren sozusagen Bärenmarkt-Rallye, wie eben hier zwischen 2009 und 2011 und auch eben die Story aus dem Anfang der 2000er Jahre. Das ist unglaublich. Das heißt, wenn wir jetzt Glück haben sozusagen, sehen wir jetzt keine Bärenmarkt-Rallye, dann sehen wir eine wirkliche Rallye, die dann vielleicht auch mit einer kleinen Korrektur beendet wird, und dann geht es weiter. Also wie gesagt, es deutet einiges darauf hin, dass wir jetzt die nächsten Monate die größte Goldaktien-Rallye aller Zeiten sehen können, aufgrund dieses Entladungspotenzials, dass es sozusagen zum Medium hin will und vielleicht darüber hinaus
schleudert und das würde ja zum Riesen-Run auf Goldaktien führen. Das würde die Preise noch exorbitanter höher treiben. Und genau diese Situation wollen wir ja haben bei Gold- und Silberaktien, wenn die Euphorie groß ist, wenn in diesem engen Markt riesige Summen reinkommen, wenn die Medien beginnen darüber zu berichten, ist es für uns der Verkaufszeitpunkt gekommen, logischerweise. Ja, auch sind Junior- und Goldaktien extrem auseinander. Es gibt ein sogenanntes Gap, Bewertungsgap. Das heißt, Junior- und Explorationsaktien sind unvorstellbar billig im Vergleich zu Senior-Aktien. Das heißt, wenn der Markt jetzt nach oben zieht, dann profitieren insbesondere Junior-Gold- und Explorationsaktien. Ja, wie hätte man 1970 den Goldaktienbullenmarkt optimal gespielt? Eigentlich ganz easy. Einfach, man hätte ein paar Goldaktien investieren sollen, Rückgänge hätte man aussitzen sollen und die dann im Boom sozusagen verkaufen sollen. Man hätte einfach nur, sag ich mal, ein paar Dollar in eine Goldaktie investieren können, einfach streuen können, vielleicht 50 oder 100 verschiedene Aktien à la 50 Dollar investieren, verteilen, beobachten, vielleicht den einen oder anderen 100-Bäcker gemacht und das Geld dann aber auch reinvestiert in die andere Aktienklasse, wie zum Beispiel Standardaktien oder Topfonds. Und das hätte dann in dem Beispiel von 1976 bis 1999 ist das gezeichnet, weil Berkshire Hathaway hatte sich dann seit 1980 ver-220-facht, hätte man 1 Million Dollar machen können. Also das ist jetzt im Rückblick, wie hätte man optimal investiert. Wie gesagt, das ist natürlich schwer vorherzusagen, wie es kommt, aber es soll einfach dazu dienen, uns vielleicht, dass wir ein paar bessere Entscheidungen hinsichtlich der Zukunft treffen. Ja, Ereignis 2, Ereignis 3, da meinen wir, dass das Risiko mit steigenden Goldaktien zunimmt. Zum einen eben das Minenrisiko. Es könnte Verstaatlichung, Extrasteuern geben, Probleme von der Seite, aber auch Probleme von unserer eigenen Seite. Wie stabil ist noch das Bankensystem? Können Sie uns auch die Gewinne noch auszahlen? Quintessenz ist, Risiko nimmt zu an allen Seiten, gerade täglich, und betrachten Sie einfach die steigenden Goldaktien als Indikator. Je höher sie steigen, noch sind sie tief, wie Sie ja wissen, desto risikoreicher ist es und man sollte das im Auge halten. Man muss im Grunde genommen, jeder muss seine eigene Bank werden. Also der Vorteil von Goldaktien sehe ich auch ganz klar. Sie können in diesen schwierigen Zeiten von Goldaktien denn leben und ohne Gold und Silber zu verbrauchen und gleichzeitig können Sie durch diese hoffentlich exorbitanten Steigerungen mehr Gold und Silber kaufen. Und 1980 war das zum Beispiel so, Mike Maloney hat das rausgekriegt, konnte man sogar für 500 Unzen ein ganzes Haus kaufen. Das waren damals 25.000 Dollar. Heute wird gesagt, es geht noch weiter runter. Und das würde dann bedeuten, dass man ein ganzes Haus für um die 300 Unzen Gold kriegt. Kaum zu glauben, aber die Zahlen geben das zumindest her. Ja, also man muss halt die Ereignisse nehmen, wie sie sind und das Beste daraus machen und die Gewinne nutzen, um dann später die Assetklasse im Grunde genommen zu wechseln. Also jetzt die Dynamik der Inflation und der zerfallenen Währung nutzen, seine Anzahl von Gold und Silber zu maximieren, um dann am ökonomischen Tiefpunkt Top-Aktien, Top-Investment zu kaufen, äh, sobald sich die Märkte dann wiederholen, vielleicht neue Währungen gibt oder Stabilisierung überhaupt eintritt. Das heißt, diese Statistik da unten bedeutet, für jede 200 Euro, die wir zum Beispiel in eine Mine investieren, könnten wir denken, dass wir vielleicht eine Ver-25-fachung der Minen schaffen oder zumindest einen Großteil davon, diese Gewinne dann nehmen, zum Beispiel mehr Gold und Silber zu kaufen, die dann im Schnitt auf, also Gold wird ja berechnet, der maximale Kaufkraftpeak ist 8.000 Dollar und Silber ist 300 Dollar. Das meinen wir dann sozusagen Wertanstieg um das Vierfache. Und wenn wir diese apokalyptischen Gold- und Silber-Kaufkraftwerte haben, wissen wir auch, dass da ein Ende erreicht ist und wir müssen sehen, welche Aktien dann noch eigentlich handelbar sind, wie es dann an den Märkten aussieht. Ich nehme mal an, bis dahin haben wir eine große Pleitewelle
durchgegangen, einige Schwierigkeiten, hier und da eine Bankenschließung, aber vielleicht läuft der Handel weiter. Es deuten sich dann die nächste große Chance ein. Ein völlig definierter Standardmarkt ist denkbar und das meinen wir mit der neuen Dynamik. Sobald das Währungssystem, was auch immer dann kommt, sobald sich das wiederholen, wird eine ganz neue Dynamik kommen und dann braucht der Markt dringend Kapital und Sie können das ja mit dem Gold und Silber dann zur Verfügung stellen und dementsprechend auch dran profitieren. Ja, 1000 Becker Report. Wir versuchen eben diese Goldaktien, Silberaktien zu identifizieren, nach moderaten, hohen und sehr hohen Risiko zu sortieren. Ja, auch eine Exit-Strategie ist dabei. Wenn Sie sich für den Report interessieren, finden Sie mehr Informationen unten im YouTube an. Ja, Henke, Lagerung von Gold und Silber bei der Einkaufsgemeinschaft. Das ist ein Unternehmen, zu jeder Zeit an Gold und Silber kommt. Eine Überweisung, schon ist um 12 Freilager eingelagert. Genauso leicht ist der Verkauf. Ja, und das Unternehmen ist auch ziemlich günstig im Vergleich zu anderen, sag ich mal, Internetanbietern. Da muss man wirklich preisen. Bevor Sie überhaupt Silber kaufen, gehen Sie auf diese Portale gold.de oder gucken auch hier, was Sie zahlen müssen. Und zum Beispiel auch so, wenn Sie jetzt zum Beispiel hier in Silber investieren, sind wir gehandicapt durch die Mehrwertsteuer etc. Das würde aber dann erstmal keine Mehrwertsteuer abgezogen werden, sondern Sie können dann zum Beispiel die Silberrallye laufen lassen und dann kann in dieser Sachwertegemeinschaft kann dann zum Beispiel Silber verkauft werden, ohne steuerliche irgendwie Berücksichtigung. Und Sie können dementsprechend mehr Geld verkaufen. Und so könnte man den physischen Hebel von Silber noch ausnutzen, einfach als Hilfestellung, um diese Transaktion abzuwickeln. Ja, ganz herzlichen Dank für die Aufmerksamkeit. Würde Sie bitten, meinen Kanal zu abonnieren, wenn Ihnen der Inhalt soweit gefallen hat. Vielleicht auch die Glocke betätigen. Das würde dem YouTube-Algorithmus für meinen Kanal auf die Sprünge helfen. Besten Dank nochmal und bis zum nächsten Mal.